Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Outlast Whistleblower auf Pelzig. Da wollen wir doch gleich mal das gute Funkgerät benutzen. Es war so klar, dass das nicht funktioniert. Couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just play along. Do me a favor and die here, Park. Stirb mal du hier! Oh, scheiße. Also irgendjemand ist gekommen, der einen Angst gemacht hat, offenbar. Natürlich, das war so klar, dass es nicht funktionieren konnte. Ups. Oh oh. Ich höre schon an der Musik. Ja, ach. Und die Kette. The Walkers, Chris! Oh Gott. Der Fettsack ist wieder da. Der Speckmann ist im Haus. Oh, danke fürs Zumachen, du Arschloch. Feigling. Okay, der Walkers Chris ist wieder hinter uns her. Oh oh, du schwabbelt da schon. Mauer! Du doch mir hier! Oh, scheiße. Da kommt er nicht durch, du ist halt so fett dafür. Okay. Viele alte Bekannte. Oh Gott, und wie gelenkig der ist mit seinem verschissenen Arsch. Oh Gott. Also die Dödeldeppe haben wir schon wieder gesehen. Der Walkers Chris haben wir gerade eben noch erlebt. Okay. Erreiche den Verwaltungsblock, um zu entkommen. Aber der gute Verwaltungsblob war ja gerade hinter uns her wieder. Scheiße. Oh Gott. Lecco mio. Das war wohl ein Patient hier. Der einzigste mit Horkler habe ich unter einer Patientin. Warum hat er Scheißflecke an der Schulter und am Rücken? Na, das sind bestimmt nur Kaffeeflecke. Da kann ich durch, okay. Ist das ein optionaler Raum oder... mal schauen. Okay. Bevor ich zu dem Spinner hier gehe, mache ich lieber mal hier. Oh. Warst du das? Osterinsel? Hast du hier in die Keramik reingerömert? Ja, ist okay. Ist okay, ich lasse dich mit deiner Magie in Ruhe. Und Zauberer. Gehen wir mal zu dem freundlichen Gesell. Ach nee, das ist der Archimbord, der Martin. Das ist der Vater Martin. Du? Also der malt gerade die Wegweiser für der Miles Abschor mit Blut. Ach du Scheiße. Runter, runter, runter. Jemand, der so sehr wie ein Priester aussieht, wie dieser Ort einem Irrenhaus ähnelt, schreibt Anweisungen an die Wand. Redet über Gott. Sagt mir, ich solle keine Angst haben. Wie konnte ich nur je bei diesem beschissenen, inhumanen, giergetriebenen Moralgenozid mitmachen? Die Monster, die Murkoff erschafft, der Umfang, mit dem ihre stiefelleckenden Geschäftswürmer es verteidigen, ihre eigenen Leute abgeschlachtet. Ich habe noch nie in meinem Leben gebetet, Lisa, aber sollte ein engstirniger Gott mitwischen wollen, dann soll er Jeremy Blair töten, bevor er sterbe. Vernunft und Habgier. Es gibt keine Qualen, die er nicht verdient. Es gibt kein Funkgerät, keine Hoffnung, die Außenwelt zu erreichen. Nur entkommen. So sieht's aus. Das ist ja halt hier auch der Ort, an dem die Freude und die Hoffnung stirbt. Machst du mir was? Du bist generell recht friedlich. Ich weiß jetzt nicht, ob du die Leute hier abgeschlachtet hast oder ob du das befohlen hast. Aber, Na gut, der malt auch die ganze Zeit an M-Buchstabe nur rum. Ich glaube, wir sind jetzt auch im Zelle-Block, dort wo der Miles auch später rauskommt.
Müssten wir ja hier beim A-Block raus. Genau, dann sind wir auch, glaube ich, hier. Und da ging es dann nämlich weiter. Wir konnten nur dort hier. Und da war so ein Spongo-Dra hier so... Der hier nur so rumgewaschelt ist. Glaube ich mich so dran zu erinnere noch. Okay, dann gehen wir hier rein. Lass mich in Ruhe, du Freak. Okay, da komme ich nicht mit durch. Oh God, one of them's coming. It's not even you. Einer von deiner Kunst, das gefällt mir aber nicht. Ich hole mal lieber so Dokument, ihr liebe Leid. Ja, das könnt ihr kreischen, wie ihr wollt, ihr Spinner. Abgehender Profit. Von Jeremy Blair, j.blair, at murkoffcorp.us.com an Richard Trager an r.trager at murkoffcorp.us.com. Betreff Scheinschwangerschaften, echter Profit. Rick, das Golfen letzte Woche hat Spaß gemacht. Wir sollten öfter in die Richtung fahren. Das Allergeilste ist ja, dass der Miles auch geschrieben hat in seiner Notizen, dass der Traeger, bevor er abgedreht ist, wahrscheinlich so ein Typ war, der Golf gespielt hat. Jetzt haben wir die Bestätigung. Witzig dann wieder so als Anlehnung von dem Ganzen. Ich habe mir die alten Testunterlagen aus den frühen Tagen von Projekt Wallrider mal angeschaut und mir ist da etwas Interessantes aufgefallen. Hast du das Projekt in 2010 verfolgt? Offensichtlich hatten wir Probleme mit weiblichen Mitarbeitern, die Scheinschwangerschaften erlitten. Eventuell hat das was damit zu tun, wie der morphogenetische Antrieb mit dem Immunsystem interagiert? Klingt für mich alles nach böhmischen Dörfern. Es war häufiger tödlich als nicht tödlich, und da es sich hier um Mitarbeiter und nicht um Patienten handelte, war die ganze Sache schwer unter den Teppich zu kehren. Aber der Aktivität des morphogenetischen Antriebs im Mark dieser Dame war jenseits von Gut und Böse, und diese Frauen sind nie einer zusätzlichen Hormontherapie unterzogen worden. Ich habe zwar keine Ahnung von PPM, aber ich kann Tabellen lesen, und die Profitberechnung vom Projekt Wallrider ist nur halb so hoch wie angenommen. Daher stelle ich mir eine Frage. Warum führen wir keine Experimente an Frauen durch? Mentale Krankheiten sind, weiß Gott, gleichberechtigt verteilt. Es ist schon fast unethisch, uns eine solche Gelegenheit durch die Lappen gehen zu lassen. Aufrichtig, Jer. Scheiß Typ. Ach, hi, da seid ihr. Och nö, mir geht's gut hier. Ja. Ist in Ordnung. Von wegen Sequenz. Halt die Gosch. Ich kennt ja in dem Ding verrotte, ist mir gerade egal. Interessiert keinen. Dann muss ich wohl dort hier, wo irgend so ein Freak wieder kommt. Vielleicht wieder der Valkas Chris. Die Walzhunde Palz sozusagen. Uah. Ah ne, das war dort auch, wo man den anderen Freako getroffen hat. Ich erinnere mich. Ja. In dem Bereich war man im Hauptspiel auf jeden Fall auch. Definitiv. Hier finden wir nichts mehr. Ist auch schon lang her, dass man im optionalen Bereich die Batterie gefunden hat. Okay, das ist auch wieder so optionales Gebiet hier. Du findest sich. Aha, gerade wenn man vom Devil rettet, ne? Da kommt so die Batterie, die retten da. Und das war wohl optional, da müssen wir hier durch. Es ist schon sehr vertrauenserweckend, mal wieder so dunkles Loch mit aufgerissener Fächer, Schließfächer und sowas. Ach die Scheiße. Ich lad mal lieber noch. Scheiße, und ich bin erst bei circa 9 Minuten. Ich kann gerade wieder kotzen. Ich weiß, ich jammer an jedem Deal, so gut wie jedem Deal über die Zeit, und nicht blöd, man macht's ja auch noch selber. Das Spiel hat man das auch noch selber rausgesucht, aber trotzdem, es ist echt Horror, wirklich. Ich hörte Valkas Chris hinter mir schnaufen. Ja, ich höre ihn, wie er schnauft und röchelt. Die Specksau. Renn! Rollstuhl auch ausweiche, ganz geschickt. Ah, da geht's hier raus. Okay, hui. Ladebildschirm. Das ist immer gut, vor allem wenn auch die Verfolgungsmusik aufhört, ist man immer sehr, sehr recht. Vielleicht ist der einfach zu fett und zu blöd, um aus dem Fenster rauszukommen, aber weiß es noch nicht genau. Wird sich jetzt zeigen, denke ich. Ich muss immer wieder gucken, dass ich nicht so sehr aus dem Fenster rausrutsche. Was an mich gedacht ist für die Facecam.
Okay, das Fenster ist jetzt geschlossen. Auf wundersame Weise hat sich hinter uns so, nee, doch nicht. Aber es sieht so aus. Ich hätte gedacht, so wundersamerweise hätte sich so Chaos theoretisch hinter unser Fenster spontan gebildet. Kann ja mal hin und wieder vorkommen, ne? Oh Mann. Die Physiker mögen sich nicht angegriffen fühlen, wenn ich jetzt so irgendwas Falsches gesagt habe. Ich bin nicht gerade besonders physikversiert. Aber ich finde viele Sachen, vor allem die Chaos-Theorie aus der Physik, sehr interessant, muss ich gestehen. Damit lässt sich wahrscheinlich auch nicht wirklich Geld in der Forschung verdienen mit der Chaos-Theorie. Nichtsdestotrotz ist die Chaos-Theorie sehr interessantes Feld der Physik. Gerade weil es auch doch etwas abstrakter ist. Und man auch viel Kreativität und Fantasie für sowas braucht. Ich weiß nicht, wo ich lang muss. Aber da ist zumindest mal richtiges Licht. Und richtiges Licht, das zieht mich doch ein bisschen an wie die Motte, muss ich sagen. Mhm. Da kommen wir wohl nicht durch. Da scheint was Elektrisches noch zu sein. Und ich hoffe, die Walzhunde Pals steigt uns nicht hinterher. Ah, alles klar. Da hat auch irgendeiner seinen Spaß, höre ich. Alles klar. Ach du Scheiße, ach du Scheiße. Ich muss wieder in irgendeine dunkle Kellerei. Kellerei. Muss wieder in der Kellerei. Ich kenn grad Kotze, gehe. Ich muss in der Kellerei. Ich muss in der Kellerei. Ich kenn grad Kotze, gehe. Mann, ich will nicht. Nett. Denn irgend so widerliche Pissbrühe. Scheiße. Jetzt sind wir, glaube ich, im nächsten Hof, oder? Ja. Okay, wenigstens ist da nichts passiert. Speichert. Das sieht so aus, als könnte man da nicht durch. Ja, okay, da kriegt er eine gelangt, wenn er das versucht. Da ist noch zu viel Strom drauf. Das heißt, wir müssen irgendwo den Strom abstellen. Logischerweise. Schätze ich mal. Vermute ich. Weiß ich. Okay, da wird wahrscheinlich genau dasselbe Spiel sein. Okay, aber ich finde, das kann man jetzt auch ohne Batterie, ohne Nachtmodus überstehen. Moment, von da bin ich Kummer. Von da geht's irgendwo rein. Aber nur, ach, war kurze Zeit, war kurze Spanner. Ich komme jetzt so wahrscheinlich nicht nochmal in irgendeinen Block rein, ne. Da haben wir Dokument, das lesen wir auch sofort. Okay, hier geht's nicht rein. Na gut. Das Dokument lesen wir dann aber auch gleich. Töte uns! Das macht schon mal sehr viel Spaß, wenn das der Titel ist. Töte uns! Brenn das Gebäude nieder! Schlimmer als der Tod hier! Töte uns! Töte uns! Okay. Scheiße. Sowas liest man nicht besonders gern, wenn man in dem Gebiet ist, wo das jemand geschrieben hat. Oh Mann. Batteriewechsler. Ich schätze mal, jetzt muss ich hier lang. Ich hoffe, ich muss nicht in der Kellerei. Batterie ist sehr gut. Sehr gut. Wenn ich konstant auf 5 bleibe könnte, wäre richtig Endsknorker. Das war der Zaun, wo ich nicht durchgekommen bin. Und was haben wir hier noch? Ah, natürlich noch irgendeinen Gang. Das war klar. Natürlich, ich muss in der Kellerei. Ich will's aber nicht, verdammt. Jedes Mal habe ich die Befürchtung, irgendein Scheißdreck passiert. Hier ist wenigstens Licht. Oh.
Wächst der grad auf die Leiche? Scherbelt der sich hier gerade ernsthaft vor der ausgeweitete Leiche? Und eine verstümmelte? Spielt der echt hier 4 gegen Willi im Keller? Ey, der klopft jetzt hier wirklich sein Pfeif aus auf deine Kadaver. Alter Herr Ornanski, du Ferkel. Alter, das gibt's ja gar nicht. Hier würgt er die Anaconda, ohne dass er Scham dabei empfindet, Herr Ornanski. Das geht ja gar nicht. Ah, na. Also das Spiel, das DLC, ist wirklich etwas verstörender von der Psyche her als das Hauptspiel, muss ich gestehen. Ey, wer der Herr Ornanski attackiert mich mit seiner Wichsgriffel. Ich krieg's Kotze, wenn der mich ergreift oder berührt. Ist der verstümmelt oder irgendwas hat er an der Stirn? Ey, zum Glück muss ich das nicht sehen. Alter, das ist eklig. Oh, hockt der da im Keller, die Wildsau, macht Mütze, Glatze, Mütze, Glatze. Ich krieg's Kotze, Alter. Trophäe erhalten in Kupfer. Schocker. Irgendeiner rennt über uns. Ja, und der Ornanski, der klopft weiter hier die Pfeife aus. Ey, das gibt's doch gar nicht. Alter, ist das ein kranker Scheißdreck. Ich will hier nur noch raus. So ein kranken Shit. Und dieses Lachen dazu, also irgendeiner hat es wieder eingeschaltet. Brennende Lichter. Der Strom ist noch da, Elektrizität. Ich muss nachdenken, Lisa. Ich dachte, der Strom sei ein Beweis dafür, dass irgendwas Normales, irgendeine menschliche Kraft noch einen kleinen Teil von Mount Massive kontrolliert. Aber nichts Menschliches oder Zurechnungsfähiges kann hier irgendwas tun, außer zu überleben. Und selbst das hält meistens nicht lange. Du warst immer die vernünftige, Lisa. Du willst mir sagen, ich soll mich beruhigen und mir einen Überblick verschaffen. Wahnsinn und Unmenschlichkeit beherrschen diesen Ort. Was auch immer den Strom am Laufen hält, versucht mich hier gefangen zu halten. Ich muss ihn wieder ausschalten? Das sieht so aus. Also auf ein neues zum Herr Ornanski. Tja, das war wohl ein Schuss auf die Leichen, Herr Ornanski. Mann, ist das eklig. Das ist so räudig alles, Mann. Das ist so immens räudig und verstörend. Ich will das nur noch schnell hinter mich bringen hier in dem Deal. Das scheiß Licht noch aus. Oh, nee. Liegt er da dabei? Nee, natürlich ist er nicht mit da. Jetzt hat der Scheißkerl hier noch eine Blutspur gelegt. Entweder hat er einer rausgezerrt oder er hat so lange gewichst, bis Blut rauskam und noch deine 5 Minuten war ihm wieder langweilig. Boah, scheiße. Einfach nur schnell und mach speichert. Nein! Hau ab, Ornanski! Musik, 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 Musik. Ich will nicht in die Wichsgriffel von dem Scheißkerl gerote. Weiß der Teufel, was der mit mir macht, wenn ich tot bin. Hier. Schnell. Schnell, bevor der mich ergreift. Okay, da kommt er nicht durch. Nein, er kommt doch durch! Er kommt doch durch! Oh! Ohne die Panikmucke! Hilfe! Hilfe! Ich bin jetzt Opfer von dem Werra. Oh Gott. Bin ich hier sicher vorm? Bitte, bitte lass mich hier sicher vor dem Scheißkerl sein. Okay, ich warte, bis der sich wieder einigermaßen erholt hat hier. Oh Gott. Oh Gott, wie verstörend, wie immens verstörend alles. Da ohne drunter ist es. Da war der Strom. Da ist auch einer rumgerannt. Aber das scheint nur optionales Gebiet zu sein. Ja. Oh Gott, ich hab's gewusst, dass der Typ nochmal kommt. Aber zum Glück ist er nicht Kummer. Zum Glück hat er seine Hose auch wieder gehabt. Alter. Sowas immens Verstörendes habe ich selten erlebt. Wallrider. Scheiße, Wallrider. Jetzt aber. Okay, scheiße. Ich glaube, heute mache ich auch nur wieder 2 Täler. 3 sind mir halt 8, glaube ich, zu viel. Das
ist einfach alles so fertig und krank und durch. Und eben habe ich richtig Schiss gehabt in dem Abschnitt. Jetzt warte ich auch nur wieder, bis es speichert irgendwo. Damit ich da mal einen Cut setzen kann. Oh Mann, da muss ich wahrscheinlich runter. Vermute ich jetzt einfach mal. Aber, nee, Batterie hat der nicht bei sich. Schade, schade. Oh Gott. Die Herr Ornanski-Episode, die hat mich gerade echt fertig gemacht. Okay, hier im Wasser geht auch nichts. Ich könnte drauf wetten, dass irgendwo einer rausgesprungen kommt. Ich könnte drauf wetten. Und hier nützt uns auch unseren Nachtmodus nichts von der Kamera. Hör auf! Hör auf! Mach keinen Scheiß! Oh Mann. Ich hoffe, da lauert jetzt nichts im Wasser. Oh Gott. Okay, du hast einer von den Wärtertürme. Ach, die sind ach sehr geil gemacht, die Dinger. Also generell gefällt mir das Design von Mount Massive definitiv. Das Design ist richtig geil gemacht. Und der Inhalt ist auch extremst verstörend und was für jeden Horrorfan. Aber trotzdem, die Leute von Red Barrels, die können mir alle Tasse im Schrank, aber eindeutig. Oh Mann, ihr seid doch alles kranke Schweine. Hier in so einem FSK 18 Let's Play kann ich das noch sagen. Ihr widerlichen, erbärmlichen Leichenficker. Oh Mann. Um den Nicolas Cage mal zu zitieren aus 8 mm. Beziehungsweise dem Lied Snuff Machinery. Okay, da und auch in Lord of the Weed war es natürlich dabei. Hör auf! Hör auf mit Freakos in Zwangsjacke zu schmeißen, oder war das der Spinner, der Oversight-Zeich verzählt hat, den ich vorhin getroffen habe? Ein leichter Ausweg. Es wäre so einfach. Ich glaube nicht mehr dran, die Wahrheit zu offenbaren. Es gibt keine Wahrheit, nur Lügen, die wir zu lange geglaubt haben, anstatt sie zu hinterfragen. Es sind unsere Kinder, Lisa. Ich werde den leichten Ausweg nehmen, wenn wir die Jungs nicht hätten. Ich scheiß auf diesen verdammten Ort. Ich werde alles ausstehen, um hier rauszukommen. Taktischer Suizid wäre definitiv nicht schlecht, würde ich sagen. Also es ist durchaus eine Option, mein Lieber. Taktischer Suizid würde ich dich nicht verurteilen, wenn du das machen würdest. Aber nicht am Ende vom Spiel. Jetzt wäre gut die Zeitspanne, um das zu machen. Ich habe, glaube ich, genug erlebt hier. Speichert. Alles klar. Dann würde ich sagen, ihr liebe Leute, ich beende die extrem verstörende Episode heute. Und ich hoffe, ihr habt euren Spaß gehabt. Wir sehen uns dann morgen wieder zu Let's Play Outlast Whistleblower auf Pelzig. Ich esse jetzt irgendwas, vor allem wahrscheinlich eine Tafel Schokolade, fresse ich jetzt und rauche noch irgendwie eine Zigarette und denke an alles, was Spaß macht, um wieder schöne Bilder in den Kopf zu kriegen. Also machen's gut und bis morgen. Euer Yankee.